Alaikum. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आम तौर पर शहीद का मतलब ये लिया जाता है कि जो खुदा ताला übersetzt man Shahid so, dass jener, der sich opfert auf den Wegen Allahs. Sicherlich ist solch ein Mensch, der sich auf Wegen Allahs sein Leben opfert, hat den Rang eines Shahids, Märtyrer, Shahid. Allah öffnet die Tore des Paradieses für ihn. Aber Shahid beinhaltet sehr viele umfangreiche Bedeutungen. Es gibt auch andere Bedeutungen davon. Deswegen möchte ich heute aus den Schriften des verheißenen Messias, Islam, und aus einigen Ahadith, Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, möchte ich diesbezüglich etwas sagen. Jene Kinder und Jugendliche, die hier aufgewachsen sind und hier die Bildung genossen haben, fragen, manchmal wurde ich auch gefragt, in den letzten Tagen in Hamburg, in der Klasse von Waqfeno und Waqfateno, Jungs und Mädchen. Auch da hat, glaube ich, ein Mädchen die Frage gestellt, dass wenn sie über Shuhada die Ereignisse erzählen, sehr häufig wird darin erwähnt, bei den Ereignissen, dass sie ihren nahen Verwandten sagen, beten Sie für mich, dass ich ein Shahid werde. Oder dass ich den Rang eines Shahids bekomme. Oder Shahadat, also Shahid werden nur Leute, die viel Glück haben. Also die Frage ist, anstatt dafür beten zu lassen, dass man Shahid wird, warum sagen sie die Leute nicht, dass man beten soll, dass wir Erfolg über die Feinde bekommen? Sicherlich, dieses Gebet ist auch wichtig für die Gemeinden Allahs, und das ist auch das Versprechen Allahs, dass Allah ihnen Erfolge geben wird, und die Erfolge gehören ihnen. Und dem verheißenen Messias Islam hat Allah auch diverse Male über die Erfolge gesagt. Ich höre meine eigene Stimme. Können Sie sagen, dass Sie das haben? Und wir sind sicher, dass es sicherlich sehr klare Zeichen dessen, die Jamaat Ahmadiyya auch sehen wird. Durch die Gnaden Allahs sehen wir auch die Anzeichen dafür,
sogar jedes Jahr trotz der Menschen, die gegen uns sind, hunderttausende Leute schwören das Treueid und treten der Jamaat bei. Und auch dort in Gegenden, wo die Gegnerschaft sehr stark ist, haben wir auch Beitritt in der Jamaat. Und das sind auch Schritte, die wir sehen, die führen zum Erfolg. Und genauso andere Ereignisse, die in der Jamaat ausgeführt werden und das schöne Bild des Islams vorträgt. In der nicht-islamischen Welt werden die Zweifel beseitigt von dieser Welt. Diese Erfolge diese Sache ist eine Tendenz und der Schritt Richtung Erfolg, den die Jamaat geht, was zu einer bestimmten Zeit eine hervorragende, ganz besondere Revolution in der Welt herbeiführen werden. Und diesbezüglich muss jeder Ahmadi versuchen und auch beten. Auf jeden Fall, um größere Ziele zu erreichen, muss man auch Opfer erbringen. Opfer des Lebens. Und die Mitglieder der Jamaat Ahmadiyya, wo immer sie benötigt werden, sie geben auch oder erbringen noch Opfer aller Art und sind auch jederzeit bereit dafür. Darin ist auch das Opfer des Lebens, was diese Märtyrern den Rang von Shahadat gibt. Und in den Paradiesen von Allahs Wohlgefallen treten diese Menschen ein. Aber wie ich sagte, Shahadat ist nicht nur so weit. Shahid bedeutet nicht nur so weit, so viel. Um dessen Tiefe zu erkennen, brauchen jene, die diese Fragen stellen, und auch die anderen Erwachsenen, müssen diese Tiefe erfahren, damit jeder versuchen soll, den Rang des Shahadat zu bekommen und dass er den Spirit von diesem Gebet versteht und in den Paradiesen Allahs Wohlgefallens eintritt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat an einer Stelle zu Hazrat Abu Huraira radhiyallahu anhu gesagt, dass wenn nur auf wegen Allahs jene, die ihr Leben lassen, als Shahid genannt werden, dann werden in meiner Umma ganz wenige Shuhada Shahid geben. In Muslim wird überliefert, in einem Hadith, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, jener, der aus wahrhaftiger Absicht den Wunsch hegt, Shahid zu werden für Shahadat, Allah wird ihn zu der Gruppe der Shuhada zählen, selbst wenn er auf seinem Bett stirbt. Zu Badr sehen wir das auch, zu dem Badr-Krieg, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah hat gebeten in Bezug auf sein Versprechen und für Erfolg gebetet, hat um Leben für jene Muslime gebetet, die mit ihm an dieser Badr-Schlacht beteiligt waren. Hat nicht um Shahadat gebeten, dass sie deren Leben lassen. Der hatte da Allah gebeten, oh Allah, wenn diese Muslime heute alle sterben, dann wird es keinen mehr übrig bleiben, der dich anbetet. Und Allah hat auch in dem Sinn und Zweck der Schöpfung des Menschen, was erwähnt wird, ist Ibadat, Anbetung Allahs. Also der Sinn und Zweck eines wahrhaftigen Muslims und Gläubigen ist nicht nur, dass er einmal sein Leben opfert, sondern stetig, permanent, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen, muss er sich bemühen. Und für jedes Opfer muss er jederzeit bereit sein. Ja, es wird doch in den Überlieferungen erwähnt, dass ein Gläubiger nicht sich wünschen soll, dass ein Krieg ist. Aber wenn er in einen Krieg gezogen wird und gezwungen wurde, wenn gegenüber dem Gläubigen
andere Leute versuchen, das Leben des Gläubigen zu nehmen, dann soll er keine Furcht haben und zurückkehren, sondern dann soll er die Männlichkeit zeigen und soll bereit sein, sein Leben darzubringen als Opfer und soll nicht zurückziehen. Und wo es die Lage so war, dass die Erlaubnis und die Bedürfnisse da waren des Krieges, dann die Feinde wurden bekämpft und das Leben wurde geopfert, und so hat ein Gläubiger hatte Erfolg oder den Rang eines Shahids bekommen. Und da war keine Furcht oder keine Angst enthalten. In der heutigen Situation haben wir keinen Krieg. Unsere Feinde, auch die Feinde der Jamaat gegenüber feindlich gesonnen sind, die sind feige. Die greifen aus dem Verborgenen an. Aber selbst wenn er offenkundig angreift, auch dann ist es keine Anweisung, Krieg zu führen. Manche Ahmadis bekommen Warnbriefe. Entweder sollte ihr Ahmadiyya Jamaat verlassen oder sollte bereit sein zu sterben. Also Drohbriefe. Dann ist die Männlichkeit eines Gläubigen, und die Ahmadis aus Pakistan erwähnen das, dass selbst wenn unser Leben dabei drauf geht, aber den Glauben und Allahs Wohlgefallen werden wir nicht opfern. Also das ist die Auszeichnung eines Gläubigen, was in unterschiedlichen Lagen, in unterschiedlicher Situation, in unterschiedliche Gesichter erfüllt wird und erhalten bleibt. Aber was bedeutet dann Shahadat, wie ich es dann gesagt habe? Der Umfang. Und Allah hat sich auch ein Gebet beigebracht, damit man sich zugesellt den Nabis, den Propheten, Siddiq, den wahrhaftigen Shahid, den Märtyrern und Siddiq. Was ist und Saleh? Allah hat seine Gnade uns erwiesen und hat uns den Imam der Zeit, den verheißenen Messias, Islam, geschickt und das uns die Gnade erwiesen, dass wir ihn anerkannt haben, der uns sehr offenkundig das erklärt hat, was das bedeutet, was für einen Umfang Shahid in sich beinhaltet. Jetzt möchte ich, wie ich es vorhin erwähnt habe, Nabis, Siddiq, Shahid und Saleh, was im Koran gesagt wurde, ich werde nicht alle Eigenschaften erwähnen von allen, aber ich habe, wie ich es eingangs gesagt habe, über Shahid wird gefragt, dann werde ich den Fokus jetzt auf Shahid legen und mit den Worten des verheißenen Messias Islam erläutern. Denn hier wird über Shahid gerade gesprochen. Der verheißene Messias Islam hat an verschiedenen Stellen, diversen Stellen über den Shahid, seinen Rang und seine Bedeutung erwähnt, angesprochen. Einige Schriften werde ich vortragen. Dann wird man offenkundig sehen, dass um Shahid zu werden, und warum ist es wichtig, dass man dafür betet, dass man Shahid wird. Um was für eine Art Shahid sollte man in seinem Gebet erwähnen, dass man das werden will. Und warum sollte ein wahrhaftiger Gläubiger diesen Wunsch in sich tragen? Der verheißene Messias Islam sagt, die normalen Menschen haben Shahid nur so gedeutet, dass jener, der im Kampf umgekommen ist oder im Fluss ertrunken ist oder durch eine Seuche verstorben ist. Aber ich sage, dass nur darauf zu beruhen und nur so weit das zu begrenzen, ist fern von der Ehre eines und der Würde eines Gläubigen. Shahid ist in der Tat jener Mensch, der von Allah die Kraft bekommt, standhaftig und die Ruhe in sich zu haben. Und kein Beben und kein Unfall bringt ihn davon ab. In Schwierigkeiten bleibt er mit ausgestreckter Brust standhaft, selbst wenn er für Allah sein Leben lassen muss, dass ihm unnormal starke Kräfte werden ihm von Allah gegeben. Und er legt seinen Kopf hin, ohne irgendwelche Zurückhaltung und irgendwelche Trauer. Ohne davon streckt er seinen Kopf für das Opfer hin.
Und es heißt weiterhin, und er möchte, dass immer wieder er das Leben bekommen soll und dass immer wieder ich das auf wegen Allahs opfere. So ein Genuss wird erfährt er, dass jedes Schwert, was auf seinen Körper kommt und jeder Stoß, der sie zermalmt, das gibt ihnen ein neues Leben, eine neue Freude und eine neue Erfrischung. Das ist Shahid, die Bedeutung von Shahid. Dann dieses Wort ist auch von Shahid, von Honig abgeleitet. Das Gebet der Schmerzen, die die Leute auf sich nehmen, die Bemühungen der Gebete, die die Leute auf sich nehmen und auf wegen Allahs alle Schwierigkeiten auf sich nehmen und bereit sind, diese Schwierigkeiten auf sich zu nehmen. Die bekommen eine Süßigkeit, wie die im Honig enthalten ist. Und so wie Shahid Honig für die Heilung für die Menschheit ist, sind diese Leute eine Heilung für die Menschheit. Und sie befreien viele andere Menschen profitieren von ihnen und bekommen Heilung. Und wenn Shahid nur sterben bedeutet, wie können andere von ihnen noch profitieren? Also gute Taten zu vollbringen und Allahs Nähe zu erlangen, ist auch ein Rang. Und jene, die in seiner Gesellschaft sind, da heißt es, dass diese Leute bekommen Befreiung und Heilung von vielen Krankheiten. Und weiterhin heißt es, Shahid ist auch ein Rang, wo der Mensch in jeder seiner Tätigkeit Allah sieht oder zumindest, dass Allah sehend er diese Gewissheit hat. Das heißt auch Ihsan. Der verheißene Messias hat erwähnt, dass auch ein Rang des Shahids ist, dass er in jeder seiner Tätigkeit Allah sieht oder dass er die Gewissheit hat, dass Allah sieht oder das, was er in der Regel verrichtet, dass er dabei berücksichtigt, dass Allah auf diese Aufgaben von mir blickt. Und wenn diese Lage gegeben ist, dann ist der Gedanke und die Tendenz immer zu guten Taten. Falschen Taten kann der Mensch gar nicht vollbringen. Oder böse Taten. In Bezug auf Allahs Wesen, was bedeutet Ihsan? Der verheißene Messias sagt, das ist Ihsan. Ihsan ist eigentlich auch Güte. Der verheißene Messias sagt an einer Stelle auch, Allahs Anweisung ist für euch, dass ihr mit ihm, also mit Allah und mit seiner Schöpfung, mit Gerechtigkeit umgeht. Das ist der Rang davor Ihsan. Und dann heißt das, die Rechte der Menschen und die Rechte Gottes müsst ihr erfüllen. Und wenn man da darüber hinaus kann, dann soll nicht nur Gerechtigkeit, sondern Ihsan auch Güte erweisen. Also über die Pflichten hinaus. Und so soll man Gott anbeten und anflehen, als würde man Gott sehen. Also Pflichten sind ja gegeben und denen kommt man noch nach. Aber über diese Pflichten hinaus, jene Nawafil, die freiwilligen Gebete zu verrichten und Allahs Gebet an Allah gerecht zu werden, wenn man das macht, das ist Ihsan und Dienen. Und das nimmt den Mensch zu jenen Rang, der Rang des Shahadat ist. Und es heißt, über die Rechte der Menschen hinaus soll man liebenswürdig zu ihnen sein. Also nicht nur deren Rechte zu erfüllen, sondern um den höchsten Rang und die höheren Ränge zu erreichen, um sich zu jenen beizugesellen, die den Rang eines Shahids bekommen. Also muss man einmal die Rechte der Menschen begleichen und dann darüber hinaus noch mit Liebe und Güte und Ihsan und Weichmütigkeit umgehen. Und dann heißt das, die Gerechtigkeit fordert, dass man eine Verbindung zu Allah schafft, dass man die Gewissheit hat, dass es niemand anderen gibt, den man anbeten kann und darf. Und niemand anderes und nichts anderes ist würdig zu lieben oder zu vertrauen. Denn er ist der Schöpfer. Er ist auch der Schöpfer. Er ist auch jener, der dieses Leben und die Gaben dieses Lebens erhält. Und ist auch jener, der uns erhält und unterhält. Und es heißt, für einen Gläubigen reicht das nicht nur, dass er daran glaubt. Oder nur, dass der Gläubige denkt, dass nur Allah ist, hat alle Kräfte und er ist Rabb, der Herr. Sondern da muss eine Entwicklung drin sein. Der Schritt muss weitergehen.
Und diese Entwicklung ist, dass die Erhabenheit Allahs soll so sehr in meiner Überzeugung angehen, dass man in Anbetung Allahs so ehrenhaft geht, so man sich vor Allah verbeugt, dass man so aus Herzensliebe das darbringt. Diese Lage muss ersichtlich sein, dass man so sich in seiner Liebe verliert, als hätte man seine Erhabenheit und Großartigkeit und seine unendliche Schönheit, als hätte ich die gesehen. Also wenn der Mensch Allahs unendliche Schönheit, unendende Schönheit sieht und da an seine Eigenschaften glaubt und die Aufmerksamkeit immer daran ist, dass man Allah anbetet, dann kann er keine Tätigkeit verrichten, die gegen den Wohlgefallen Allahs ist. Und wenn die Lage gegeben ist, dann hat man den Rang des Shahids. Hier wurde auch eine Erläuterung zu Shahid gegeben, dass wenn diese Verbindung zu Allah etabliert wird, dann hat man die Kraft des Ausharrens, des Geduldes und Standhaftigkeit. Dann ist man bereit, für Allahs Wohlgefallen zu erreichen, alles Mögliche zu opfern. Und das ist nicht nur wegen irgendwas. Diese Schwierigkeiten auf diesem Weg sind dann sein Frieden. Er steht mit gestreckter Brust vor jedem Problem. Keine Angst oder keine Trauer oder kein Wunsch trägt er noch im Herzen, dass wenn ich das nicht gemacht hätte und wenn ich nur gehört hätte auf jenen, der gegen die Jamaat war, und wenn ich durch die Androhung die Jamaat verlassen hätte, dann jene Schmerzen, die ich jetzt trage, da hätte ich mich vor retten können. Das denkt der Gläubige nie, wenn er wahrhaftig Gläubiger ist, sondern die Stärke des Glaubens und die Gewissheit an Allah gibt ihn auch in diesen Schmerzenszeiten seine Zufriedenheit und sein Wohlbefinden. Das ist der Rang des Shahids. Weiterhin heißt es, man bekommt den Rang des Shahids dann, wenn man Schmerzen auf sich nimmt und Allah dann anbetet. Jede Luxus der Welt opfert für Allah und für seine Anbetung. Und nicht nur, dass er opfert, sondern sich so weit auf den Rang begibt, dass er von Allah so eine Zufriedenheit und innere Ruhe und Friede durch seine Taten bekommt. So ein Genuss er in diesem Gebet dann bekommt, dass als wäre das die Süßigkeit von Honig. Das Gebet und die Gebete eines Gläubigen und das Salat, Namaz oder seine Tendenz zu den Gebeten soll nicht aufgrund eines Zwanges sein, sondern wegen der absoluten Gewissheit an Glauben an Allah. Nur deswegen, dass man denkt und glaubt, dass Allah mich sieht. Und jede Tat, die für Allah vollbracht wird, zieht Allahs Wohlgefallen zu sich. Und dieses Wohlgefallen führt auf den Rang des Shahadat. Somit jede Schlechtigkeit und boshaftige Gelegenheit, wenn er die aufgibt und nur deswegen aufgibt, weil ich das für Allah mache und ich Allahs Wohlgefallen erlangen möchte, weil ich die Verbindung zu Allah etablieren möchte und stabilisieren möchte und weil Allah blickt auf alle guten und schlechten Taten und diese schlechte Gewohnheit oder schlechte Taten Allahs Zorn auf mich ziehen könnten oder Allahs Ärgernis, dann wird dieser Gedanke nicht nur den Gläubigen davon aufhalten, was Schlechtes zu tun, sondern wird ihn Richtung gute Taten ziehen und er wird den Glauben an Allah stabilisieren. Und das ist das Ziel des Lebens eines Menschen, eines Gläubigen.
Dann sagt der verheißene Messias Islam weiter, die normalen Menschen denken nur für Shahid, dass Shahid ist jener, der durch Pfeil oder durch Gewehr umkommt oder durch einen anderen zufälligen Tod. Hier möchte ich auch ein Hadith erwähnen, eine Überlieferung des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, jene, die sterben, die dann in der Gruppe der Shuhada gezählt werden, das sind 5. In einem Hadith heißt das, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, Shahid sind aus 5 Arten. Jener, der durch eine Seuche umkommt, durch irgendeine Krankheit im Bauch, durch Hungertod oder dass er unter einem Dach gestürzt umgekommen ist, oder jener, der auf Allahs Wegen umgekommen ist. Und der verheißene Messias Islam erläutert das, dass vor Allah nicht nur dieser Rang von Shahadat ist. Das ist ein Shahadat wegen offenkundigem Tod, sondern es gibt auch andere Ränge vor Allah, was Shahadat angeht. Wonach jeder Gläubige suchen sollte. Er sagte, meines Erachtens ist die Wahrheit über Shahid nicht nur, dass sein Körper geschnitten wird, sondern es ist was anderes. Und das hat mit einem Empfinden des Herzens zu tun. Denkt immer, Siddiq hat eine Nähe zu Nabi. Ich hatte vorhin erwähnt, dass Allah gesagt hat, betet, dass jene, die gute Taten vollbringen, dass sie Allah und seinen Gesandten gehorchen, dass sie sind Nabi, Siddiq, Shahid oder Saleh. Das sind 4 Ränge, die im Koran erwähnt wurden, zum Beispiel. Es heißt dann, Siddiq hat eine Nähe zu Nabi, zu den Propheten. Und Shahid ist der Nachbar von Siddiq. In Nabi, im Propheten, sind alle Eigenschaften. Der ist Shahid, Siddiq, Saleh. Aber Siddiq und Shahid sind unterschiedliche Ränge. Man braucht hier nicht, ob der Siddiq Shahid ist oder nicht. Das ist ein absolut hoher Rang, was als Wunder bezeichnet wird. Das ist ein separater Rang. Deswegen gibt Allah ihm besondere Kräfte, dass gute Taten und gute moralischen Werte, dass er absolut in vollkommener Sicht von ihm ersichtlich sind und ohne Zwang. Er hat keine Furcht und Angst und Zwang ist hinter diesen frommen Taten. Die sind nicht aus diesen Gründen, sondern es ist in seiner Natur, in seinem Empfinden schon mit integriert. Und so ein Zwang ist nicht in seinem Empfinden, so hat er ein Beispiel genannt, wenn jemand zu einem kommt und jemand um etwas bettelt, ob er was hat oder nicht. Er muss ihm irgendwas geben, wenn der jetzt schon mal jemand um etwas gefragt hat. Und wenn er angibt, dass er viel Geld hat oder auch wenn er das nicht ist. Er muss nur zwanghaft irgendwas geben schon. Es heißt, auch wenn er nicht wegen Allah das gibt, sondern dass er dann vielleicht wegen der Menschen sagt, was werden die Leute sagen, der gibt den Bettler jetzt gar nichts. Aber so ein Takalluf hat der Shahid nicht. Takalluf ist dieser Zwang. Diesen Zwang hat er in sich nicht. Und diese Kraft wird immer stärker in ihm. Und umso stärker diese wird, desto weniger wird sein Schmerz. Und er fühlt diese Last gar nicht, um für Allah diese Schmerz auf sich zu nehmen, ist bereit und ohne irgendeinen Zwang ist er bereit. Nicht aus irgendeiner Angst oder aus Gier irgendwas zu bekommen. Es heißt zum Beispiel, wenn auf dem Elefanten sein Kopf eine Ameise sitzt, was wird er da für eine Belastung merken? So ist das für den Gläubigen, sind die Probleme, die ihn gar nicht belasten. Das ist jener Gläubiger, der den Rang des Shahadats bekommt. Es heißt weiterhin, das wahrhaftige Shahadat ist ein Empfinden des Herzens. Und die Empfindung des Herzens kommt durch absolute Gewissheit und Glaube an Allah. Das heißt, die Gewissheit, Yaqin,
dass, wie es vorher erwähnt wurde, dass man denkt, dass Allah alle meine Taten sichtigt und sieht und dass ich alles nur für Allah vollbringen werde. Gute Taten und fromme Taten und gute moralische Werte, die kommen dann in wahrhaftiger Lage an Tageslicht. Das heißt, der Grund ist nicht, dass man vor den Menschen angeben möchte und den Menschen zeigen möchte, sondern nur das Wohlgefallen Allahs. Und Allahs Wohlgefallen zu erlangen ist nicht nur durch seine Bemühung, sondern das ist ein Teil seiner Natur, seines Instinkts, dass, wenn der dafür sich bemüht. Und dann außer noch, um das Wohlgefallen Allahs zu erlangen, hat er überhaupt keinen Gedanken mehr in sich. Wenn man die Jamaat zum Beispiel dienen kann und darf, und wenn jemand das auf einer sehr guten und schönen Art und Weise vollbringt und arbeitet, ist es nicht deswegen, damit die Leute ihn loben, sondern deswegen, dass man Allahs Wohlgefallen erntet. Deswegen, dass dieser Dienst ist so sehr in meinem Blut drin, dass ich ohne diesen Dienst keine Ruhe mehr finde. Manche Leute sind unruhig und tun das auch kund, wenn sie nicht dienen dürfen. Und der verheißene Messias hat ein Beispiel gegeben, wenn zum Beispiel ein Bettler oder ein anderer zu jemandem geht, um etwas zu haben, dass die Menschen meistens, oder der Bettler, wenn er zu jemandem geht, der weltliche Mensch gibt ihnen irgendwas. Aber darin ist sehr oft meistens eine Prahlerei, dass der Mensch das in der anderen zeigt. Aber Shahid macht das nicht. Shahid macht diese gute Tat deswegen, weil seine fromme Natur ihn dazu quasi zwingt, das zu machen. Und von Natur aus diese Güte zu vollbringen, wird Zeit zu Zeit immer stärker, diese Kraft. Er denkt nie beim Dienen, dass ich irgendwas Großartiges vollbracht habe und auf jeden Fall sollte ich als ein Gegenlohn bekommen oder ein Lob bekommen von der Welt. Wenn ich zum Beispiel der Jamaat gedient habe, dann müssen die Amtsinhaber mich dafür belohnen. Nein, sondern nur und nur um Allahs Wohlgefallen zu erlangen, soll man das machen. Dann sagt der verheißene Messias Islam in seinem Buch Tariqul Qulub, dass mit dem Rang des Shahadat ist jener Rang gemeint, wo der Mensch durch die Kräfte seines Glaubens so sehr vertraut und sich sicher ist über Allah und über den Tag der Belohnung, als würde er Allah sehen. Und dann gehen die Schwierigkeiten, die verbunden sind mit guten Taten. Und wie Honig kommt Allahs Schicksal auf sein Herzen und erfüllen die Brust mit Liebe. Und jede Tätigkeit ist für ihn eine Belohnung. Und Shahid ist jener, der durch die Stärke seines Glaubens Allah sieht. Und dass er die Schwierigkeiten wie den Genuss des Honigs auf sich wirken lässt. Und dieser Rang ist für den vollkommenen Gläubigen als ein Zeichen. An den jüngsten Tag zu glauben, ist ist bei jedem Gläubigen enthalten. Aber was bedeutet die absolute Gewissheit zu haben? Nicht nur den Glauben. Die Gewissheit bedeutet, dass das hat was mit die Beziehung Allahs zu tun. Auch der weltliche Mensch geht für seinen Liebhaber schwierige Wege und nimmt Schmerzen auf sich. Und Allah, der uns am liebsten von allen Liebhabern sein soll, wie viel Schmerzen soll man für ihn dann auf sich nehmen und bereit sein dafür? Wobei die Liebe zu den weltlichen Sachen und Personen mit der Zeit abfärben und weniger werden oder vielleicht in dieser Welt aufhören. Aber die Liebe zu Allah wird nicht nur stärker, sondern im nächsten Leben noch intensiver. Und die gute Taten bringen einen zum Paradies Allahs. Und sicherlich manche gute Taten sind schwer
Zum Beispiel, wenn ein weltlicher Mensch lügt und für seine weltliche Verbesserung sorgt, aber ein wahrhaftiger Gläubiger sieht Lüge wie Schirk, Gott, das Götzerei und Gottbeigesellung, und er versucht, dass er nie Lüge für seine Verbesserung nutzt, sondern die Wahrheit sieht manchmal in der Welt so aus, dass der Mensch eigentlich Schaden erlangt in dieser Welt. Zum Beispiel Ahmadiyyat ist eine Wahrheit. Laut den Versprechen Allahs, der verheißene Messias und Mahdi Maud und die Leute, die an ihn glauben, das sind die Ahmadis. Aber diese Wahrheit ist in vielen Ländern eine Schwierigkeit für die Menschen. Am meisten in Pakistan. Durch diese Erkenntnis, oder wer das dazu steht, wer wird bestraft in Pakistan, aber trotzdem sind die beim Glauben standhaftig. Ich möchte hier nebenbei auch erwähnen, dass die Ahmadis sind wegen der Lage in Pakistan, wegen Asyl hierher gekommen und kommen weiterhin. Also aufgrund der Wahrheit, die sie aussprechen, müssen sie ihr eigenes Land verlassen, aus dem eigenen Land fliehen. Aber wenn sie hier sind und Lüge und Falschaussagen, wenn man das zur Stütze beim Asylantrag nimmt, dann hat man alles eigentlich quasi vergossen. In diesen Ländern ist auch Wahrhaftigkeit viel wert. Und wenn man die Wahrheit erzählt und nur den sagt, bei manchen ist das wirklich tatsächlich sehr original. Manche haben wirklich Prügeleien erfahren und viele Leute sind ihnen feindlich gesonnen, aber manche haben die Probleme dieser Art nicht. Und wenn sie nur sagen mit der Wahrheit, dass ein permanenter Druck und eine Gesetzlosigkeit und die Gesetze, die gegen die Ahmadis sind, die haben die Freiheit unseres Lebens von uns genommen und wir sind in solch einer Lage, dass wir diese Schmerzen nicht mehr ertragen können. Jeder Mensch hat eine andere Grenze des Ertragens. Deswegen haben wir Hijrat gemacht, deswegen sind wir dort geflohen. Sicherlich, in Pakistan gibt es immer noch hunderttausende Ahmadis und inshallah werden sie auch bleiben. Aber das Niveau des Aushaltens ist bei jedem Menschen unterschiedlich. Und man kann sagen, ich konnte das nicht mehr ertragen, deswegen bin ich hierher gekommen. Und das verstehen diese Leute. Und unter dem Mitleid, dem Gefühl des Mitleids, gewähren sie Asyl oder langes Visum, Aufenthaltserlaubnis. Aber wenn man lügt und für eine Lüge muss man noch weitere Lügen aussprechen, der Asylantrag ist bei manchen schon schlecht, aber auch wenn man anerkannt wird, aber die Sache steht fest, dass der Herr dann nicht zufrieden ist mit solchen Leuten. Also um das Wohlgefallen Allahs müssen wir immer vor unseren Augen halten. Alle Menschen, denen ich das gesagt, aufgrund der Wahrheit, die darauf hingewiesen habe, dass sie die Wahrheit erwähnen sollen, zum Beispiel beim Asylantrag, und sie dann bei der Wahrheit geblieben sind und die Wahrheit nur verwendet haben und gleichzeitig sich vor Allah verbeugt haben, deren Asylanträge, habe ich gesagt, binnen ein paar Tage wurden die anerkannt. Laut einem Hadith ist es sogar so, dass wenn man bei der Wahrheit bleibt und jener, der nur wegen der Wahrheit irgendwo flieht, das sind auch Shahid und Siddiq. In Abu Dawud heißt, der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, jener, der in seinem Glauben vor der Angst der Zwiespaltigkeit wegen Fitna und Streitigkeit einen Ort verlässt, woanders hinzieht, der ist vor Allah Siddiq, und wenn er genauso dort in dieser Lage stirbt, ist er ein Shahid. Husud hat vorgetragen, und jene, die an Allah und seinen Gesandten glauben, die sind vor Allah Siddiq und Shahid. Und er hat erwähnt, jene, die um ihren Glauben zu wahren, ein Land verlassen und in ein anderes Land gehen, sie werden am Tag des Jüngsten bei Qiyamah mit Isa bin Maryam im selben Rang sein. Also sie, die für den Glauben geflohen sind und Hijrat gemacht haben, dann bleiben sie bei der Wahrheit und stabilisieren sie ihren Glauben und glauben an den jüngsten Tag und an die Belohnung Allahs. Der verheißene Messias hat an einer Stelle gesagt, Belohnung und Bestrafung ist eine Gewissheit, der heilige Prophet hat gesagt.
und erwähnt und Allah hat das gesagt. Also wenn das eine Gewissheit ist, dann muss man laut den Anweisungen Allahs sein Leben erbringen. Und warum soll man nicht eine gute Belohnung ernten? Warum soll man für die Wünsche dieser Welt den Zorn und die Bestrafung Allahs auf sich ziehen? Auf jeden Fall, das ist jetzt eine andere Thematik, aber zusammengefasst ist, dass jener, der den jüngsten Tag der Abrechnung vor seinen Augen hat und absolut an Allah glaubt, er ist auch Gläubiger und auch ein Schahid. Der verheißene Messias Islam erwähnt weiterhin, dass der Shahids Besonderheit ist, dass er bei Schwierigkeiten und Schmerzen er so eine Kraft des Glaubens und Kraft der Moral und Standhaftigkeit zeigt, dass was als mehr als normal dann für die Wahrheit ein Zeichen wird. Es heißt dann weiterhin, solange der Glaube stabil ist, stark ist, genauso viel Stärke hat man in seinen Taten. Soweit, dass wenn die Kraft des Glaubens absolut jetzt reif ist, dann ist so ein Gläubiger auf den Rang eines Shahids. Wenn also diese Kräfte des Glaubens vollständig erwachsen und reif sind, dann ist so ein Gläubiger auf den Rang eines Shahids, weil nichts ihn aufhalten kann von guten Taten und er ist bereit und würde nicht zurückschrecken, auch sein Leben zu lassen. Also den Rang des Shahids zu erlangen, ist nicht nur sein Leben zu lassen, sondern ist der Wunsch und der Weg zu erlangen, die höchsten Ränge im Glauben und das Wohlgefallen Allahs zu erlangen. Und dass man fest daran glaubt, bei jeder seiner Tat, dass Allah ihn sieht. Kurz möchte ich auch erwähnen, dass Allah für einen Gläubigen, was für Ränge hat Allah für einen Gläubigen des Glaubens erwähnt? Allah sagt, Yu'minuna bil Ghaib, dass sie glauben an das Verborgene. Hat gesagt, etabliert das Gebet, gibt auf Allahs wegen aus und glaubt absolut an allen Propheten und an den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und an den Imam der Zeit, den verheißenen Messias, sollt ihr auch glauben. Und Allah sagt, وَبِالْ آخِرَةِهُمْ يُوقِنُونَ, und sie haben die Gewissheit über das später kommende. Also sie haben die Gewissheit und glauben auch an das, was später kommen wird und was verheißen wurde. Und die größte Verheißung für die letzte Endzeit ist die Ankunft des verheißenen Messias Islam. Und deswegen hat der verheißene Messias Islam gesagt, in diesem Teil des Verses, وَبِالْ آخِرَةِهُمْ يُوقِنُونَ, hat Allah als zur Pflicht gemacht, dass an mich geglaubt wird, also an den verheißenen Messias Islam. Und dann für die Stabilität des Glaubens sagt Allah, dass ihr das stabilisieren sollt. Das ist das Kennzeichen eines wahrhaftigen Gläubigen, dass er Allah am meisten liebt. Das muss man auch immer vor seinen Augen führen, dass man Liebe Allahs über alle anderen Lieben hat. Wenn diese Liebe nicht gegeben ist, dann wird der Glaube schwächer. Und dann der Glaube an Allah, an seine Engel, an seine Bücher, an seine Propheten, vorher schon erwähnt wurden. All diese Sachen sind für den Glauben wichtig und unabdingbar und deren Ränge müssen nach und nach immer erhöht werden. Und dann hat Allah den Rang des Glaubens erwähnt, dass wenn vor den Gläubigen Allahs Name genannt wird, dass deren Herzen durch Ehrfurcht vor Allah dann in Ehrfurcht Allahs sind. Und dann heißt es, die Gläubigen machen Dschihad auf Allahs Wegen. Es gibt auch unterschiedliche Arten, Dschihad zu machen. Das ist einmal Dschihad mit Talwar, mit dem Schwert, was aufgehoben wurde durch die Ankunft des verheißenen Messias. Jetzt gibt es keine Religionskriege und noch gibt es Dschihad dieser Art. Hier die Pflicht eines Ahmadis, was der Dschihad machen soll und was man überall und in jedem Land machen muss, um den Glauben zu etablieren und um den Rang des Shahid zu bekommen, das ist Dschihad von Tabligh, die Botschaftsweitergabe und Einladen zu Gott. Also wo man Dschihad gegen sein eigenen Ego machen und führen muss, da muss auch jeder Ahmadi Dschihad mit der Botschaftsweitergabe machen und das kann man überall und in jedem Land machen.
Und jeder Ahmadi, der hierher gekommen ist, der ist auch verpflichtet, großartig sich daran zu beteiligen. Und weiterhin heißt das, um das Wohlgefallen Allah zu erlangen, zu fliehen, woanders hinzuziehen, wegzuziehen, ist auch das Zeichen des Glaubens. Und dann ist auch ein Zeichen der Gläubigen, dass wenn die Gläubigen zu Allahs Anweisung gerufen werden, dann sagen die Samena wa Atana, die hören nicht von einem Ohr und schmeißen aus dem anderen Ohr raus, sondern wir haben gehört und wir haben gehorcht. Und das sollte eine ganz besondere Auszeichnung und Kennzeichnung eines Gläubigen sein. Es wird vieles gesagt und vieles geraten. Das ist nicht dafür, dass sie das gehört haben und fertig, sondern sie sollen es hören und danach handeln, also dann dem gehorchen. Und so ein Gläubiger muss auch Gehorsamkeit zeigen. Also wenn diese Bemühungen da sind, dann wird man wahrhaftiger Gläubiger sein. Und dann wird man sich Richtung diese Ränge bewegen, die der Rang des Shahadat sind. Dann wird man zu jenen Zielen gehen, die der Rang des Shahadat sind. Es ist nicht die Aufgabe eines Moments des Gläubigers, dass er anfängt zu debattieren, warum ist er so gekommen und was ist seine Definition und was ist seine Interpretation, oder dass er anfängt Ausreden zu finden. Das ist nicht die Aufgabe eines Moments, eines Gläubigen. Und dann, sie hören Allahs Anweisungen und das heißt, dass deren Herzen Furcht erfüllt sind. Das ist die Aufgabe eines Gläubigen. Sein Kennzeichen. Dann vor Allah versuchen sie, allen Anweisungen folgen zu wollen und bitten Allah um Hilfe. Und dann, dass ein wahrhaftiger Gläubiger ist jener, der sich in Liebe zum heiligen Propheten Muhammad immer weiter bewegt und entwickelt. Und das sind die Kennzeichen des Gläubigen, die in der heutigen Zeit sein sollen. So wie der verheißene Messias in den Bedingungen des Bayats, des Treueids gesagt hat, dass er, um die Aufgabe des heiligen Propheten Muhammad weiterzuführen, dass er auch eine starke Verbindung, um diese Aufgabe fortzuführen, zum verheißenen Messias führt, über alle anderen Verbindungen hinaus dieser Welt. Also das sind die Eigenschaften, die ich gesagt habe, besondere Eigenschaften eines Gläubigen, die sein sollen. Und wenn diese Eigenschaften, wenn die vorhanden sind, egal wo er stirbt, hat er den Rang von Shahadat. Und das ist, was man versuchen soll, dass man um diesen Rang zu erlangen, dass man absolute Gewissheit über das Wesen Allahs hat, dass man absolut an den jüngsten Tag der Abrechnung, der Belohnung, der Bestrafung glaubt und die Gewissheit hat. Und dass man bei jeder Tat diese Gewissheit in sich trägt, dass Allah mich sieht. Und für Allahs Wohlgefallen, dass man bereit ist, alles Schwierigkeiten auf sich zu nehmen und Allah um Hilfe bittet. Und dass man Allah um jene Stärken bittet, die zu einem Zeichen werden, die den Glauben bestärken, dass keine Gier dieser Welt, kein Wunsch der Welt unseren Glauben zerrütten können. Dass man gute Taten zu vollbringen, sich von jeglicher Furcht frei hält in seinem Kopf und in seinem Herzen, dass er ohne Zwang alles Gute und jede Güte und gute Tat verbringt und dass jede gute Tat zu unserer zweiten Natur wird. Und um standhaftig und Kraft zu bekommen, dass wir uns vor Allah verbeugen, dass wir nach solchen Rängen des Gebetes suchen und bemühen, die uns zur Nähe Allahs führen. Das sind die Ränge, wozu ein Gläubiger sich bemühen soll, was zu erlangen, und dafür soll man beten. Gibt es einen wahrhaftigen Gläubigen, der danach noch diese Frage erhebt, warum sollen wir für Shahadat beten? Dieses wahrhaftige Shahadat ist es, wofür ein Mu'min-Gläubiger auf jeden Fall beten muss, damit er zu einem wahrhaftigen Gläubigen wird. In Bezug auf als von Referenz zu verheißenen Messias, die Sachen, die ich erwähnt habe, das sind solche Sachen, die jeder
von uns versuchen sollte zu erlangen und in unserem Leben aufzunehmen und auf unsere Veden anzuwenden. Dieser Wunsch muss in jedem drin enthalten sein. Sogar man sollte diese Sachen ausführen. Und wenn wir diese Ränge erreichen, unabhängig davon, dass der Feind uns angreift und uns erschießt und wir durch diese Kugeln umkommen, und egal in welchem Land wir leben, auch wenn wir nicht in dem Land leben, können wir den Rang des Shahadat bekommen. Möge Allah uns dazu befähigen. Wie am letzten Freitag hatte ich etwas bekannt gegeben, dass über ein Shahadat wir Informationen bekommen hatten, und weil ich keine Details hatte, deswegen wurde kein Janaza gebetet. Heute, inshallah, werde ich von diesem Shahid das Janaza-Gebet, Todgebet leiten. Er heißt Maqsood Ahmad Sahab, Sohn von Nawab Mukarram Sahab, glaube ich. Am 7. Dezember 2012 ist ein Kuwaiter von uns gegangen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. In seiner Familie kam Ahmadiyyat durch seinen Vater Nawab Khan Sahiba und seine Mutter Bhagwa Sahiba. Sie wohnt in der Nähe von Qadian und sie hat auf der Hand von Faisal Masih den Treueeid abgelegt, und nach Pakistans Gründung ist diese Familie nach Saiwal nach Pakistan gekommen, hat Hijrat gemacht, und 1965 sind die Richtung Quetta gezogen. Maqsood Sahab wurde in Quetta geboren. Er war 31 Jahre alt. Seine Bildung war mittlere Reife. Mit seinem Vater hatte er auf dem Bau gearbeitet als Auftragnehmer, und im November, dieses Jahr November, wurde sein Bruder Mukarram Mansur Ahmad Sahab wurde auch Shahid gemacht, das heißt, ist in Märtyrertod gestorben, und er hatte auch zusammengearbeitet mit ihm. Manche Zeit hatte er mit seinem Bruder einen Laden geführt. Nach der Shahadat von seinem Bruder hat er den Laden komplett übernommen und Vollzeit dort gearbeitet. Das Ereignis war so von Shahadat, dass am 7. Dezember früh morgens um 9 Uhr ist Maqsood Sahab kam mit seinem Mitarbeiter im Geschäft und hat den Mitarbeiter im Geschäft gelassen und wollte seine 2 Kinder zur Schule bringen. Als er auf dem Weg von der Schule zurück war, dass 2 Unbekannte auf dem Motorrad kamen und haben das Feuer eröffnet, und durch das Feuer hat Shahid Marhum 5 Kugeln haben ihn getroffen und 4 davon im Kopf und 1 um der Schulter. Sofort wurde er ins Krankenhaus gebracht, aber er erlag seinen Wunden unterwegs und ist dann von uns gegangen. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wie ich es erwähnt habe, letzten Monat wurde sein älterer Bruder auch umgebracht. In 2009 wurde er schon mal gekidnappt, und nach 12 Tagen, nach sehr großer Lösegeldausgabe, wurde er freigegeben. Er wollte Khidmat al-Khalq sehr gerne machen, dem Volk dienen, und wann immer Medical Camps organisiert wurde, dann hat er sein Auto zur Verfügung gestellt, und selber ist er auch mitgefahren, noch für Dawat ilallah, für Tabligh arbeiten, hat er sein Auto zur Verfügung gestellt. Alle Murabbien, die nach Quetta kamen, der hat er gedient und hatte Freude daran, ihnen dienen zu dürfen, und Sicherheitsdienst hat er sehr gerne gemacht, insbesondere freitags hat er sehr gerne Duty gemacht. Sadr Sahab Satellite Town hat gesagt, dass der Shahid war ein sehr gütiger Mensch und ein sehr einfacher und schlichter Mensch. Der war nie verärgert zu einem Menschen, und noch gab er jemandem die Gelegenheit, dass er verärgert ist zu ihm. Manchmal, wenn die Gegner auch sehr hart ihn ansprachen, dann hat er gelächelt und dann einfach weggegangen, aber ist nicht, dass er das nicht gefühlt hatte. Manchmal kam er nach Hause und hat erwähnt und hat geweint, dass die Gegner uns das gesagt haben. 3 Tage vor Shahadat hat er Sadr angerufen und hat gesagt, warum haben Sie meine Chanda noch nicht genommen? Hat er an dem Tag gleich seine alle komplette Chanda bezahlt. War sehr lebenswürdig zu den Kindern. Nicht nur eigene Eltern, sondern auch die Eltern seiner Ehefrau hatte er sehr geehrt und geliebt und sich um sie gekümmert. Sein Vater Nawab Khan Sahib, sein Vater, und noch die Mutter
Dann hatte er noch einen Sohn, Masud Ahmad, er ist 9 Jahre. Die Tochter ist Maryam Maqsood, ist 7 Jahre alt. Und Shahid hatte 2 Schwestern. Seine eigene Mutter war ja verstorben. Das war jetzt, der Vater hatte nochmal geheiratet, das war die zweite Mutter dann. Mollam Satellite Town schreibt über ihn, war ein sehr schlichter Mensch und Gastgeberschaft war eine ganz besondere Auszeichnung von dieser Familie. Und Murabbiyan und Muallimin haben die mit sehr viel Liebe behandelt und zu Hause bei denen war ein Namaz-Center und die haben versucht, dass es immer aktiv bleibt. Und bei ihm zu Hause wurde auch gebetet, auch Waqf-e-Nau und Atfal-Klassen fanden dort auch statt. Er hatte ganz besonderes Augenmerk auf die Erziehung der Kinder. Sondern er war am Denken, dass die Lage von Quetta ist jetzt so, dass man eigentlich Hijrat machen sollte und hatte mit Mollam Saab gesprochen. Er wollte mir den Brief schreiben noch, sagte Sud, aber das war Allahs Schicksal, dass Allah ihm vorher schon den Rang eines Shahids gegeben hat. Der Vater hatte nur 2 Kinder und beide sind auf den Wegen Allahs geopfert worden, haben sich geopfert. Und der Vater hat nur gen Himmel geschaut und gesagt, oh Allah, hast beide genommen, du sollst jetzt selbst abrechnen mit diesen Gewalttätigen. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen. Amin. Shahadat war in seiner Bestimmung, möge Allah seine Kinder beschützen und unter eigenem Schutz nehmen, weil das möge Allah Geduld und Standhaftigkeit geben den Eltern und den Kindern und führe die Feinde dann zu ihrer Bestimmung. Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر